Bist du gekommen, um deine Sünden zu beichten? Nein, Padre. Ich komme, um dir dein Törn aus der Birne zu pusten. Cut! Leto! Was zum Teufel ist bloß los mit dir? Läuft da etwa was zwischen euch beiden? Wir sind nur Freunde. Gute Freunde. Wir müssen reden. Leider ist mein Herz schon vergeben. Das macht nichts. Nein. Dani, Dani, halt! Was ist denn dein Problem, Lido? Das Problem ist, Schätzchen, dass du keinen hast. Du bist nicht allein. Du hast sieben weitere Ichs. Ich weiß nicht, was mit mir los ist. Ich bin neu. Ich bin kein Baby. Ich bin ein paar Jahre, ich bin kein Baby. Gut.